Jetzt stellt sich da, seht das. Und schaut deppert. Ah, da schau her. Die tut sich sogar die Händ waschen. Jetzt komm, Maya. Scheiß nicht umeinander. Ja gut. Jetzt kommt die Carla. So morne wird das nix mehr mit der Unterhaltung. Auf den Scheißhaus geht's weiter. Oh, kommt die Tonne wieder. Ich tu's mal flirten. Schot nie, gell? Shishvuna Shibuli. Dapterm Shoni. Zal Abana. Ja, sag mal, wer flucht denn da? Er da, schön. Der Anta. Ein Forscher. Ein Wahnsinniger. Ibni. Lachbudiva. Wam. Ipara hala bun. Gerbi, gerba, ib. Ja, gut. An die Maya müssen wir uns nicht dran werfen. Die hat schon einen. Glavina. Wo ist denn die Tonne hin? An die machen wir ja nicht. Ja gut, einen Tag hab ich noch. Und dann ist der Urlaub vorbei. Naka. Ja, bei der Hubertus. Weiter geht's. Jetzt muss ich nämlich dieses Ding ausziehen. Und zwar um zwei Blöcke. Ja, um Gottes Willen. Jetzt muss der da durchlaufen. Irgendwie. Ja, pass auf. Weiter geht's. Zwei Blöcke da oben. Und dann noch einen. Und dann einen da hinten. Ach so, er hat schon. Liegt das? Also, mal, warte mal. Hey. Das war zu weit. Nein, nicht schieben. Ziehen. Was möchte er? Ein Gerücht. Gott, wir gern um. Was ist der traurig? Warum? Bist du wahnsinnig? Ja, keinen Grund, traurig zu sein. Einsammeln. Nemm alles mit. Ich brauch die Kohle. Wow. Das ist die Schatzkammer, seht das? Jetzt hab ich ihn, den Heiligen Gral. Wahrscheinlich lauert noch eine Falle auf mich. Die Falle für den Grabräuber. Beute nehmen. Nimm mit. Was ist das? Ein Wein. 976 Jahre alt. Wow. Da sin noch mehr hinten. Pass uff, die Todeskammer. Na, doch net. Is do der große Schatz drin, oder? Mache ma gleich. Mache ma trauern. Net das. Genug Trauer. Ja, was is denn das da? Narbilu. Narmzibla. Was ist das? Ein verlorener Baseball. Dann muss ich diesen Gerard Morel liefern. Na gut. Wenn er meint. Ja, pass mir uff. Jetzt gehn ma mal do in die. Und es wird jetzt 4 Uhr nachts. Ein bissel Zeit haben wir noch. Um diesen ganzen Scheiß zu plündern. Herzschlüssel, schon wieder. Antike Münzen. Na gut, nemm ma mit. Wein. Mitnemme. Alles, was ma kriegen. Ein Glück, dass er sich den Weg selber sucht. Wow. Eine geheime Tür. Wie schaut's denn aus? Ja, gut. Ihr seid noch relativ fit, gell? Freund verloren. Wen denn? Ah, verstehe. Das muss ich jetzt weghauen. Da is auch noch e Tür. Ach so. Da brauch ich den Stein dafür. Wo war denn der? Hinten war er. Ja, schaut aus, Hubertus. Wow. Ein Sternschliff. Mitnemme. Ich seh schon. Den ma mal gut Kasse. Der Stein was wert, ha? 80 Simoleons. Ja, scheiße. Damit kann ich mir grad den Arsch wischen. Jetzt hätt ich gemeint, ich krieg Millionen von Simoleons. Leider net. Den Wein hab ich. Jetzt noch da hinten. Diesen Krempel mitnehmen und dann den Stein einsetzen. Ansonsten hab ich alles, oder? Nix vergessen. Da kommt er schon, der Grabräuber Hubertus. Was war das? Bruchstücke einer beweglichen Statue. Eine da. Wein, jawohl. Wie nimmer. Un jetzt tät ich mal sagen, dann mer das abliefern. Oder haben wir wieder Tür übersehen, nicht, oder? Das ist da hinten eine Tür gewesen. Wobei, warte mal. Da hinten haben wir noch was. Ach, da ist auch noch was, seht ihr das? Das hab ich gar nicht gesehen. Machen wir gleich. Wir haben ja noch Zeit, gell? Und die Carla schloft. Ja gut. Los, schlofen. Oh Gott, da meckert schon wieder einer. Ah, seh ich schon. Münzen. Oh. Und vielleicht wieder Titanium, ha? So wie davor. Was tue ich eigentlich mit diesen antiken Münzen, ha? Titanium. 1125. Respekt, sag ich. Das lohnt sich. Jetzt geh ich noch da hin und dann bin ich normal fertig, tät ich sagen. Sonst mein ich, hab ich nix mehr übersehen. Jemanden kennenlernen. Kriegen wir schon hin. Münzen. Mehr nicht. Und da war eine Treppe. Ja, wo gehen die hin? Ach so. War eine Abkürzung, ha? Ja, was treibt denn der da? Der Wai Pai. Du kommst zu spät. Die Gruft hab ich schon geplündert. Bezeldorp? Ich tät mal sagen, tu ich das Relikt abliefern. Er kommt schon, mit dem Moped. Ja, sag mal, kann ich mir dieses Moped für daheim auch kaufen, ha? Das war die Sache. Ja, wo wohnt denn der? Wie hat der geheißen? Gerard Morel. Ein Einheimischer. Zeig das. Da drin ist er. Ja, sag mal, du Bengel, geh weg da. Und jetzt hab ich die Aufgabe erfüllt. Sag das. Wo du ich noch? Pass auf. Meine letzten Stunden in Frankreich. Hey, wart einmal. Der wollt doch jemanden kennenlernen. Ja, keine Sau da. Das ganze Dorf is ausgestorben. Was is denn das da? Ja, wer kommt denn da jetzt dahergerannt? Also, verstehe. Die Bücherei. Lea, Dutiel. Wieso, der schmust dich ab. Baby, geh her da. Ich brauch ein Bier hier. Farble. Websy Nobble. Haba? Lurherbel. He's a Vamajig. He's Rack. Shellyan. Bilsor? Oh! Nektar. Ah, da schau her. Ich tät mal sagen, das nehmen wir mit. Französische Delikatessen. Frösche, Schnecken und Krebse fangen. Machen wir. Wird alles gefressen. Eine Käseplatte. Nehmen wir mit. Nektarherstellung. Nimm mit. Froschschenkel, jawohl. Eine Delikatesse. Aber nicht in Bayern. Parkour, ein Sachbuch. Modetipps. Ja gut, ich tät sagen, das langt einmal. Baby, wart einmal. Ich möcht dich kennenlernen. Und mein Urlaub ist in 12 Stunden vorbei. Zeep, Sashima, Wabla Deek, Parfu, Sabaga, Shaduzava. Chumaga, Tukra. Arbla Napsu Nurgasim, Shabuza Saga Deek, Samdazzle. Wib Nagi Chogo. Ja, so mal. Kann ich dich nicht anflirten, ha? Chogolash. Sa, Sasim. Krilak. Zub Jahani Mas. Gazu Cerno. Ach so. Weil der Hubertus noch ein Teenager ist, oder? Da kann er noch nicht flirten. Mit Erwachsenen. Brisky, Brisky, Metra la Kruna, Ibla. Fräulein Lu. Die steht in der Gegend rum. Pepsanag. Liashni Makfu, Duriasta. Di, Nadu. Ja, pass mir auf. Wir fahren jetzt heim. Jazipto, Mabazibi, Rabi Mahepto, Wubizi. Mir gelangt mit Frankreich. Wo tun die Koller noch? Bett mache. Jetzt haben wir nackte Männer schon. Burba. Habador. Bisset. Frucci Imble Dura Cortina. Dref? Evie. Taguni. Riggy Rib. Der Zhang Hua. Das ist der Hausmeister, oder wie? Ach so. Badani Blash. Was ist der Muskelbepackte? Ibithon, Bilarga, Steve. Steve? Sag mal, Hubertus, wird das wohl was? Jetzt. Er telefoniert. Nach Hause. Ja, sag mal, wo ist denn der gekommen? Fort ist er. Ein Zauberer. Zu Hause ist es immer noch am schönsten.